Die zweite Runde der niederösterreichischen Elite-Liga geht für die ECU Amstetten Wölfe gemeinsam mit dem EHC Tulln Hummels aufs Eis. In den ersten beiden Dritteln fordern die Tullner die Gastgeber heraus und es entwickelt sich ein knappes Spiel mit vielen Chancen auf beiden Seiten. Doch Amstetten geht mit 1:0 in Führung, welche gleich zu Beginn des zweiten Drittels von Tulln ausgeglichen wird. Zum Schluss erst bauen die Wölfe wieder aus und schaffen das 2:1, eingenetzt durch Harald Wagner. Erst im letzten Drittel können die Wölfe die konditionelle Überlegenheit nutzen und bauen den Vorsprung aus. Nach über 44 Minuten Gesamtspielzeit liefert Felix Funke einen Pass an Jan Erhardt, der den Puck perfekt im Tor der Gegner zum 3:1 versenkt. Knapp 7 Minuten später dann die nächste Chance. Trainer Matthias Schwab spielt Patrick Fieringer den Puck in die richtige Richtung. Fieringer überlegt nicht lange und hinterlässt den Gästen aus Tulln ein 4:1 Zwischenergebnis. Doch den Hattrick im letzten Drittel macht die Kombination aus Erhardt, Felix Wagner und Funke klar. Funke erhält durch das Zuspiel der beiden anderen die Gelegenheit, den Sack zuzumachen. Er ist es auch, der den 5:1 Endspielstand serviert. Damit gewinnen die Amstettner auch die zweite Runde in der niederösterreichischen Elite-Liga. Es war auf jeden Fall eine schnellere Partie als letzte Woche. Mindestens gleich hart, aber technisch anspruchsvoller. Also wir haben richtig gekämpft, das sind echt gute Truppen. Technisch sehr stark. Und wir haben aber unser Spiel, Gott sei Dank, einer teilweise aufdrucken können und einen Weg gefunden zum Gewinnen. Der erste Drittel war extrem ausgeglichen. Vielleicht sogar ein paar bessere Chancen auf der Tulner Seite. Und wir haben dann trotzdem die Tore geschossen, was für die Mannschaft spricht. Und wir haben auch gekämpft. Und wir haben dann eigentlich so ziemlich das Spiel übernommen und wir haben es dann eigentlich niederkämpft. Am 2. Dezember geht es für die Kampfmannschaft wieder aufs heimische Eis, und zwar gegen die Spielgemeinschaft Kremszwettl.